Meine liebe Freunde, also wir wohnen in der modernen Welt, das wissen wir ja schon. Und das Leben ist jetzt sehr bequemer geworden. Ja, wir genießen das heutige Leben. Aber was denken Sie? Vor 20 Jahren oder vor 50 Jahren war die Welt gleich so? Vor 200 Jahren, vor 500 Jahren oder vielleicht 5000 Jahren. Wir haben ja ständig, wir Menschen haben uns geändert. Wir haben nicht nur uns, aber auch die Welt geändert. Wir haben Gehirn und wenn wir Probleme haben, dann wir machen immer etwas dagegen und wir verbessern, mindestens versuchen wir. Ansonsten hätten wir vielleicht auch so weitergelebt wie die Tiere. Früher haben wir das Leben der Tiere vielleicht gelebt. Aber wir haben ständig Gedanken gemacht, wir hatten Probleme und dann haben wir auch Lösungen gefunden. Diese Weise ist das Leben ja völlig geändert. Jetzt wohnen wir viel bequemer. Jetzt ist das Leben ganz anders. Also, heute sprechen wir natürlich über die größten Erfindungen der Welt. Vielleicht Erfindungen der letzten 1000 Jahre oder sowas. Wer will damit beginnen? Ja, ich kann mit diesem Thema beginnen. Gerne. Guten Morgen an alle. So, im Laufe der Zeit, alles hat sich, und das ist Regeln der Universum also. Zuerst, man muss etwas finden und dann man etwas machen können. Und jetzt, alles ist ganz einfach. Und zuerst gab es keine Verkehr, gab es keine Technologie. Und heute, wir sind eingeschränkt von all dieses Gerät und Technologie. Und ja, meiner Meinung nach, wir brauchen etwas mehr, immer. Deswegen, wir haben alles entwickelt. Und vor 200 Jahren, wir waren keine dieses Erlebnis oder Gelegenheit. Und jetzt, wir haben alles und wir brauchen alle diese Technologien wichtigerweise zu nutzen. Ja, danke schön. Jason, du hast recht. Wir haben ja jetzt Technologie, Industrialisierung. Es gibt vieles. Diese Sachen haben vielleicht die Welt ein bisschen schneller geändert. Richtig. Okay. Noch jemand? Viele denken heutzutage, dass sie glauben, dass Internet, also vielleicht Internet ist der größte, wichtigste Erfindung der Welt. Und viele sind auch dagegen. Viele sagen, dass Internet hat ja doch das Leben der Millionen ja bestimmt beeinflusst. Aber das Leben der Millionen und wichtigste Erfindungen, also sind diese zwei andere Themen. Vielleicht, aber sie zählen das nicht in also größte 10 Erfindungen sogar. Was denken Sie? Was sind Ihrer Meinung nach wichtigste Erfindungen der aller Zeiten? Guten Morgen zusammen. Nach meiner Meinung, die Erfindung, die wir immer noch erwarten, ist ein Impfstoff oder Vakzin, kann man sagen, gegen Coronavirus. So, nach meiner Meinung, das ist auch eine große Erfindung, die wir in der Vergangenheit gemacht und jetzt erwarten wir auch noch. Und außer Impfstoff, Internet ist schon diskutiert und Reifen. Reifen bedeutet Bewegung. Reifen symbolisiert Bewegung. Und wenn wir Bewegung fähig sind, das bedeutet, wir können irgendwo gehen und alle Möglichkeiten ausnutzen und weitergehen. Oder kann man sagen, Entwicklung, Industrialisierung ist auch basiert auf Bewegung, Reisen und zahlreichen Dinge.
und Strafen natürlich ist wie eine große Erfindung. Und ich habe morgen im Internet gecheckt, dass Printing Press viele Bewegungen oder Revolutionen wurde wegen des Printing Press durchgeführt. Zum Beispiel indische Freiheitsbewegung. Ohne Printing Press kann man nicht vorstellen. Große Menge, Zahl der Bevölkerung hier in Indien wurde motiviert wegen der Printing Press oder so oder ähnliches Mittel. Und Printing Press, Impfstoff, Internet, es gibt zahlreiche Dinge und natürlich Reifen. So denke ich, ja. Also das heißt, nach Ihnen Printing Press, Druckmaschine ist vielleicht die wichtigste Erfindung der Welt. Ja, eine der wichtigsten. Eine der. Zahlreiche, aber nach meiner Meinung, ja, Reifen, Printing Press, viele, zum Beispiel indische Freiheitsbewegung wurde von viel beeinflusst wegen Druckmaschine. Alles klar. Sehr gut. Vielen lieben Dank. Ja, noch jemand jetzt? Ritik? Hallo. Ja, danke schön. Okay, und dann Shakti, bitte. Ja, also ich bin mit Kunal gut einverstanden. Druckmaschine ist wirklich eine größte Erfindung von dieser Zeit. So früher, bevor 1930, ich habe nicht so gesehen, erstes Buch auf Janismus, erstes Buch hat im 1930 geschrieben, weil bevor in die früher Zeit die alle Bücher hat von auf Talpatra. Es heißt auf Hindi Talpatra. So alle Bücher sind nur auf Talpatras geschrieben. So und wenn man Talpatra bedeutet ein Blätter und Patte और सीख उससे लिखते थे सब लोग. So das war nicht so einfach. Wenn ein Acharya oder Guru, sie wollen etwas schreiben, dann die brauchen mehr Zeit. Deswegen alle Acharyas oder Guru, heilige Guru, die alle haben nur 1 oder 2 oder 5 Bücher geschrieben. Wenn wir ansehen, so Druckmaschine ist die größte Erfindung von dieser Zeit. Und nach 1930, wir können beispielsweise Satkhanda Gandhi, Tadwar, Sudhi, Radwar, so, es gibt verschiedene heilige Bücher und sehr bekannte Bücher. Und wir können jetzt dadurch lesen. Aber in früher Zeit, wenn man ein Chedala oder Bhagavad Gita oder so und so weiter Bücher, so wenn sie Bhagavad Gita hätten, dann es scheint, dass sie sind sehr intelligent und sie sind sehr reich auch. Und sie so das war die Symbol von heilige Person. Aber 1930 wir können ansehen, in ganzen Welt, wir können alle Bücher finden. So Druckmaschine ist die größte Erfindung in dieser Zeit und die Internet auch. Ja, so ich bin mit Kunal sehr gut einverstanden. Alles klar. Sehr gut. Manoj, willst du was sagen? Hallo. Ja, bitte. Shakti ist zuerst. Ja, bitte. Ja. Guten Morgen alle, ich heiße Shakti. Nach meiner Meinung ist Strom oder Elektrizität ist wichtige Erfindungen. Vielleicht einige mögen argumentieren, dass dies keine Erfindungen waren, sondern eine Entdeckung. Aber obwohl Elektrizität oder Strom just eine Entdeckung war, gab es immer noch die Erfindungen. Wenn wir keine Strom hatten, würden viele Dinge mehr Inhalt zeigen. Ich glaube, dass die
Verwidungen von der Elektrischseite im Gesundheitswesen aufgrund von Röntgenstelle, MRI-Scan, lebenshaltend Stromgeräten zum Beispiel. Und wir brauchen Strom auch, wenn Computer laufen und Ausdrucken auch laufen und wenn wir unsere Akku ist leer haben, dann brauchen wir auch elektrischen. Dann ich denke, dass Strom oder Elektrisch ist am wichtiger Erfindungen. Ja, das ist alles von meiner Seite. Alles klar. Also Sie meinen dann, durch diese Erfindungen hat man also Lebensstandards vielleicht gesteigert und dann wurde das Leben ein bisschen leichter oder bequemer geworden. Ja, also Lebensstandard wurde dann entwickelt. Alles klar. Diese Weise Elektrizität, Strom sind auch sehr, sehr wichtig. Ohne das wäre vielleicht das Leben ja im Dunkel sein. Okay, ja, genau. Das ist auch so wichtig, sehr wichtig, könnte man sagen. Oder noch Freunde, welche Revolutionen oder ja solche Erfindungen? Abhi, bitte schon. Ja, guten Morgen zusammen. Heutiges Thema ist wichtigste Erfindungen aller Zeiten. Das Thema finde ich sehr aktuell und sehr interessant. Ich bin der Meinung, dass die Entwicklung des Feuers sehr wichtig ist. Der Höhlenbewohner kochte nicht das Essen früher. Als er das Feuer erfand, dann kochte er das Essen mit Feuer. Das Essen, das er mit dem Feuer kochte, schmeckte ihm besser und deshalb heutzutage kochen wir das Essen mit dem Gas oder ja mit dem auch Kohl, ja. Und der Höhlenbewohner nahm das Feuer regelmäßig in Anspruch. Und damals gab es auch keine Liste. Deswegen nahm er das Feuer als List in Anspruch und das Feuer schützte ihn vor den Tieren auch. Und früher wohnte der Höhlenbewohner in dem Wald. Und damals gab es auch keine Ressourcen, die er nutzen konnte. Und der Höhlenbewohner hatte auch keine Kleidung umzutragen. Und wenn er fror, dann brannte er das Feuer, damit er sich heiß fühlen konnte. Und einige Wissenschaftler sagen, dass der Höhlenbewohner 2 Steine gerieben hätte. Dann wurde das Feuer erzeugt. Und heutzutage gibt es auch viele Erfindungen. Und jetzt nenne ich einige Erfindungen aus Deutschland, zum Beispiel das Seeleg, die Luftpumpe, die Chipkarte, der Computer, der Fernseher, der Hubschrauber, der Kernsplattung, der Kühlschrank, die Luftpumpe, das MP3-Format, der Scanner und die Straßenbahn, das Telefon. Im Jahr 1938 Otto Hahn erfindet die Kernsplattung. Ja, der Physiker beschließt Uran mit Neutronen und spaltet es in Barium und Krypton, die dabei gewonnene Energiemenge übertrifft, die von Steinkohle um das Millionenfache. Damit ist die Grundlage schwer wichtigste und unserer Zeitalter Propagator Entwicklung geschaffen und der Kremlenergie und der Atombombe. Und im Jahr 1941 Konrad Zuse erfinden den Computer, weil ihm das Rechnen lästig ist und baut ist der Bauingenieur dafür eine Maschine. Damit beginnt das digitale Zeitalter und nach nur 70 Jahren wird diese Erfindung nahezu alle Lebensbereiche revolutioniert haben. Ja? Und es gibt auch viele, zum Beispiel Rudolf Diesel, er hatte eigentlich Dieselinseln entwickelt und X-Ray wurde von William Roentgen, ja,
Und gibt es auch viele Erfindungen von Deutschland. Heutzutage hören wir eigentlich MP3-Lieder. Das kommt aus Deutschland eigentlich. Ja, das ist alles. Ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön. Also Feuer war Ihre Erfindung. So viele haben Sie ja ernannt, das ist auch richtig. Sehr toll. Ja, Freunde, das ist wirklich, also Feuer am Anfang, ansonsten hätten wir vielleicht nur, kein Essen. Einfach, vielleicht haben wir damals nur Früchte oder andere Tiere getötet und direkt gegessen. Ohne Feuer war das Leben ja natürlich sehr, sehr schwierig. Und damals vielleicht Feuer und Reifen, die waren die ersten zwei wichtigsten Erfindungen. Man sagt, dass irgendwann in der Vergangenheit sah man irgendwann vielleicht einen Stein, der also rund von einem Berg runterkam. Man sah, oh mein Gott, was kommt? Und es rollt automatisch. Man war ja total überrascht. Und wie ein Stein ohne Unterstützung gehen könnte. Und dann hat man realisiert, also alles was rund ist, dann geht das einfach. Und diese Weise vielleicht wurde Reifen auch entwickelt und das Leben wurde so einfacher. Okay, gut. Also Feuer und Reifen sind auch super wichtig. Ohne das wäre das Leben vielleicht sehr, sehr schwierig. Heute noch sehr, sehr wichtig. Ja, nächste Person bitte. Wer ist dran? Es gibt zahlreiche, Sie haben recht, MP3 oder Sie haben ja einige sehr, sehr tolle und aktuelle Erfindungen genannt. Und wenn Sie das, also diese Liste checken, dann werden Sie auch vielleicht überrascht, dass die meisten Erfindungen der heutigen Zeit kommen aus, vielleicht aus den USA meistens oder Europa. Egal, ist das... Das Fraunhofer Institut eigentlich entwickelte MP3-Format. Und das ist auch in Europa, ne? Das ist Ja. in Europa, ja. Europa. In deutschsprachigen Ländern vielleicht irgendwo. In A2 Buch von Studio 21, da lesen wir auch solche Namen, das Aspirin oder Druckbuch, ja, diese Fernseher und diese sogenannten Namen, sie wurden dann in Deutschland oder in deutschsprachigen Ländern erfunden. Es gibt Kühlschrank wurde auch in Deutschland erfunden, im Jahr 1993. Kühlschrank. Das ist aha, auch ja sehr wichtig heutzutage. sehr gut, ja natürlich, Kühlschrank auch vielleicht von Deutschland. Ich bin nicht sicher, aber ja, wenn Sie sagen, dann das muss so sein. Klar, also haben wir auch etwas Wichtiges oder egal, wo das erfunden wurde, aber ist das wichtig? Automobil oder Flugzeug, Traktor. Man könnte auch sagen, Traktor hat das Leben auch ja total verändert. Und heute muss man nicht mit Ochsen, man kann mit dem Traktor, also in Landwirtschaft viel einfacher machen. Ja, wir haben auch Panchang entwickelten eigentlich. Und heutzutage NASA sehen eigentlich durch die verschiedenen Maschinen, aber wir sehen einfach Panchang und wann wir eigentlich Fullmond oder das können wir einfach sehen. Das ist auch unsere Entwicklung. Alles klar. Panchang. Ja? Panchang, ne? Ja, genau, er hat Panchang gesagt. Kalender. Ja. Also, Ja, Kalender. ja. Null ist auch eine wichtige Erfindung. Ja, Und Aryabhatta hat Aryabhatta ist schon erfunden, ja. entwickelt. Ja, entwickelt. Und Raman-Effekt, das wurde auch in Indien entwickelt von C.V. Raman eigentlich.
Alles klar. Vielen Dank, dass Sie etwas sagen und dann wir können auch ein bisschen darauf stolz sein. Vielen lieben Dank. Okay, Rajan, willst du auch ja bitte damit was hinzufügen? Es gibt jede Menge Erfindungen vielleicht. Also die von einigen wichtigen sind, die anderen von einigen nicht wichtig sind. Also einige Erfindungen zu beurteilen, dass diese Erfindungen wirklich am wichtigsten, da kann ich wirklich nicht machen, aber ja, wenn ich eine 20 hätte, nur zwei oder drei Erfindungen zu sagen, dann wähle ich wirklich Automobil oder kann man sagen Reifen und auch Internet, weil die beide gefällt mir wirklich sehr und ich arbeite an diese beiden jeden Tag. Deshalb nehme ich diese beiden Sachen oder wähle ich diese beiden Sachen aus. Also was ist Reifen oder Bewegung, Automobil, sie sind wirklich sehr wichtig. Zuerst will ich über vielleicht Internet sagen. Man kann so sagen, dass alles ist miteinander verbunden. Was Sie jetzt hier in Indien sehen, kannst du auch, das ist auch verfügbar in USA. Und was Sie in USA sehen, ist auch verfügbar in Indien. Das ist das Internet vielleicht. Man informiert sich durch Internet. Die Train oder die einige Sachen, die wirklich im Ausland bekannt sind, kann man nur durch Internet sich informieren. Also die Internet ist wichtig. Ich denke, das Internet ist wirklich am wichtigsten, auch diese Informationen zu haben. Aber sich informieren ist nicht nur genug, man braucht auch diese Sache, die er durch Internet gelesen habe. Also das ist nur möglich durch Reifen oder durch Bewegung. Also diese Automobilindustrie hat sich wirklich sehr entwickelt und was sie jetzt wollen, bekommen sie nur im Moment. Also durch Internet kannst du alles bestellen und diese Sachen sind zu Hause möglich, nur durch Reifen oder nur durch Bewegung. Also diese beiden Sachen sind miteinander verbunden. Und Globalisierung ist einer der wichtigsten Beispiele von diesen beiden Sachen, Reifen und Internet. Also die ganze Welt ist nur ein Markt. Was Sie wirklich jetzt in Indien wollen, können Sie so einfach durch Automobil oder durch Bewegung bekommen. Also es gibt viele zahlreiche Entwicklungen und kann ich auch sagen, dass vielleicht Nordwest Eisen, also wenn man wirklich etwas will, dann entwickelt er sich oder er wird von den anderen entwickelt. Also so ist das Prozess. Danke. Sehr gut, Rajan, du hast recht. Also diese Automobilindustrie oder man kann sagen Reifen und Internet oder man kann noch vielleicht Flugzeug mitnehmen. Diese haben die Welt, globale Welt gemacht. Jetzt ist die Welt ein Dorf, könnte man sagen. Und das konnte nur wegen diesen Erfindungen möglich. Genau. Jetzt ist alles so schnell, man kann von einem Ort zum anderen Ort gleich gehen. Das dauert nicht so viel wie früher. Das sind wirklich sehr, sehr wichtig. Sehr gut. Okay, nächste Person bitte. Das war auch wichtig. Also was dir sehr super wichtig ist, mir ist das egal. Vielleicht ich lege nicht viel Wert daran. Und was mir wichtig ist, also zum Beispiel Handy oder was, oder vielleicht einen Kuli könnte auch vieles ändern, ne? Das ist auch sehr, sehr schönes Beispiel. Ja, Frau Sharma, Hallo. Sie sind dran. Hallo, guten Tag. Hallo, heutiges Thema gefällt mir sehr gut. Das ist sehr interessant und hier haben wir so viele zu reden, aber wegen, bestimmte Zeit, in Grenzen sollten wir, darüber reden. Ich fange mit dem Thema an jetzt.
die Zeiten verändern sich immer, aber nicht so schnell. Man ändert sich Schritt zu Schritt. Erfindet etwas Neues, danach übt und wird daran gewöhnlich. Von den kleinen Seiten haben wir schon uns viel entwickelt. Mit Feuer und Reifen hat man viele neue Dinge versucht. Diese beiden waren größte Erfindungen von Menschheit. Für Menschheit. Danach viele Leute haben immer besonderes und nützliches Dinge erfunden. In der heutigen Welt, wo wohnen wir, ist ein Ergebnis von der Mühe und Kräfte von vielen prominenten Menschen. Sie haben viele neue Erfindungen zu uns gebracht und genießen wir das Leben so einfach. Viele Dinge wie Druckmaschine haben wir schon diskutiert. Vor einigen Jahren, das Handy war ganz neue Erfindung. Ich erinnere, dass vor 20 oder 25 Jahren, vor 20 und 5 oder 20 Jahren, Handphone zu Hause zu haben, war wie ein Komfort oder Luxury. Und jetzt ist Handy wie eine notwendige Sache geworden. Ohne dessen können wir uns nicht vorstellen. Internet und Sozialmedien ist nach meiner Meinung nach noch die größte und magische Erfindung der Zeit. Wir verbinden uns mit der ganzen Welt mit Internet und Sozialmedia, wegen Internet und Sozialmedia. Warte. Bitte? Ja. Mit dem Supermarktkonzept hat man sich sehr entwickelt. Und da wollte ich sagen, haben wir die Leute wegen Technologie sich sehr bewusst. Und eine persönliche Erfindung, das habe ich bemerkt, ist wegen der Rolle von indigenen Frauen und überhaupt in der ganzen Welt. Die Frauen haben die innere Mühe und Kräfte gut gefunden oder gut erfunden, sozusagen. Sie wollen nun etwas Neues und Besonderes machen. Deswegen halten sie sich mit voller Energie und aktiv mit jeder schwierige Beruf sehr gewöhnlich finden. Und diese positive Wirkungen von Körper und Brain in der täglichen Leben ist heutzutage wieder bemerkt und diese haben wir schon entwickelt, aber haben wir das vergessen. Und jetzt merken wir die positive Wirkungen von dieser Metalle schon wieder. Und das ist so gesagt, dass wenn man sich mehr und mehr versucht, einige Zwecke zu erfüllen, bekommt man unvorstellbare Ergebnisse. Und bei uns haben wir schon die alten Medikamente als Ayurveda gefunden, also Sushruta und hat vor 1000 Jahren solche Medizin erfunden. Die waren von Pflanzen und Bäumen gemacht und die Wichtigkeit von dieser Medizin war, die waren natürlicherweise benutzt und hatten keine Nebenwirkungen. Aber hatten wir diese Erfindungen wegen anderer Medizinoptionen schon verpasst, jetzt Ayurveda zurück mit den magischen Wirkungen sich in der ganzen Welt wieder bemerkt. Das war alles von meiner Seite. Sehr gut. Sehr schön. Also, magisch. Man findet alles magisch. Also, wir sind nicht gewöhnlich, wir haben was nicht erwartet und dann finden wir alles magisch.
Wir denken, das ist nicht möglich sein, das ist unglaublich, das kann nicht so sein. Zum Beispiel früher konnte man vielleicht das nicht vorstellen, dass es Smartphone kommt und dann kann man gleichzeitig auch Fotos schicken, Internet kommt und man kann zuerst Text schicken, jetzt können wir auch wir können auch Stimme Nachrichten, ja, schicken und nach vielleicht einiger Zeit können wir auch Geruch schicken. Und könnte sein, das ist heute nicht glaublich. Man kann nicht das glauben. Und vielleicht könnten nach einiger Zeit diese Frisur auch durchs Internet unsere Haare schneiden. Wer weiß das? Und das können wir heute nicht glauben. Das sieht nicht so einfach. Aber wer weiß? Alles ist möglich im Laufe der Zeit. Also, aber Schritt für Schritt. Okay. Nächste Person bitte. Suminder ist auch da. Ja, gerne, wir wollen auch das hören, Suminder. Ja, eigentlich, also wir alle haben über diese aktuellen Erfindungen schon gut, oder kann man sagen, also gut erklärt, dass wie sie einfach vorteilhaft in unserem heutigen Leben ist. Ne? Aber ich bin so von der sozusagen Glühlampe oder Glühbirne fasziniert, dass immer noch, also denke ich, wenn es vielleicht in der Vergangenheit keine Glühbirne gäbe, dann könnten wir das alles nicht heute machen, was wir eigentlich so leicht von uns gemacht wird. Ne? Und also das ist nicht wichtig, dass ja, obwohl das die wichtigste ist, das was schon erfunden wird, aber bis diese Erfindung nicht zu den Menschen erreicht, dann hat solche Erfindungen nicht so viel Wert. Und das habe ich auch vielmal von meinem Vater gehört. Also obwohl also Glühbirne, die wir also Licht sagen. Das wurde also ungefähr im letzten 19. Jahrhundert erfunden von Edison. Ne? Aber ich habe meinen Vater immer gehört, dass als er Kind war, in seiner Kindheit hatte er keinen Zugang zu dem Licht und er hat einfach diesen Kohlenlampen oder die Öllampen gebrannt und unter dem Licht von dieser Lampen also hat er studiert. So, ich glaube, dass Glühbirnen sind sehr, sehr wichtig, also nach meiner Meinung, weil sie haben uns die also Gelegenheit geben, alles einfach zu machen, die wir einfach nicht in der Vergangenheit machen konnten. Und von der Geschichte meines Vaters kann ich das gut verstehen, obwohl damals die Glühbirne existiert oder schon erfunden worden war. Aber sie waren nicht so leicht vorhanden. Aber heute ist es so leicht vorhanden. So, also das ist nur meine Meinung, obwohl das ein bisschen veraltet ist im Vergleich zu Internet und so weiter, aber das finde ich die wichtigste, weil man schon also vor 20 oder 30 Jahren das Leben des Dorfs gesehen hat, kann man das gut verstehen, was ich meine. Also es gab keine sozusagen Möglichkeit für die Menschen in der Vergangenheit, alles nach 6 Uhr oder 7 Uhr zu machen. Sie haben fast alles oder ihren Tag einfach um 7 Uhr beendet. Aber jetzt ist es viel, nicht viel, sondern total verändert. So, das finde ich wunderbar und das ist eine magische Erfindung oder magische Faszination habe ich dafür. Genau, das ist wirklich sehr toll. Also ohne diese Glühbirne und Elektrizität, sie haben eigentlich den Tag verlängert. Jetzt müssen wir nicht gleich nach 7 Uhr in der Nacht abends ja schlafen gehen, sowas.
Und man arbeitet ja rund um die Uhr manchmal in Städten, diese Genau. großen ja. Firmen. Und ohne Strom ist das gar nicht möglich. Und das wurde nur von den Edison möglich gemacht. So, das ist einfach also sozusagen Genau. Danke, Edison. ausgezeichnet. Ja, wir danken ihm. Salute. Ja, genau. Richtig. Ja. Hat das Leben, also die Welt eigentlich von der Dunkelheit rausgebracht. Ja, mindestens in der Nacht. Ja, und wir haben wegen Edison so gehört, dass war nicht gut im Studium. Trotzdem hatte diese besondere Erfindung gefunden. Und das ist ja wirklich toll. Natürlich, also solche Geschichten hören wir auch viel. Man sagt das, also hat auch so viele andere Erfindungen gemacht. Jemand sagt das, nein, hat das nicht erfunden oder jemand, ja, aber das ist egal. Das wurde erfunden und wir sind heute glücklich. Wir genießen einfach und wir nehmen das so garantiert, als ob das immer so wäre. Ja, das war nicht da und wir können auch das Leben voriges Leben nicht vorstellen jetzt. Genau. Und einige Verkehrsmittel wie Zug und die Flug sollten wir nicht hier vergessen. Diese sind auch überhaupt. Ja, die sind auch sozusagen eine Folge von den Stürmen oder Industrialisierung. So ohne Zug, also Zug war der erste Verkehrsmittel, soweit ich kenne oder weiß die Geschichte. Das ist der erste Verkehrsmittel, der einfach also in den Markt eingetreten ist und die alle Menschen, die einfach in Dörfern wohnen, wurde in den Städten für die Arbeit umgezogen. Und das ist ja eine große Zäsur oder große Welle in unserer Geschichte. Das kann man, also Sie haben recht, Frau Acker, also das können wir nicht einfach außer Acht lassen. Sehr schön. Und wie können wir das vergessen, dass es gibt auch Samosa und Gulabjam und sie wurden auch vielleicht von jemandem erfunden. Ja, also diese Süßigkeiten, sie sind ja auch so toll. Diese Rezepte sind die, muss ich sagen, die Besonderheiten von unserem Land und darüber freuen uns, wir fühlen uns stolz, dass wir haben so gut in die Rezepte, diese Süßigkeit. Genau, ja. Noch jemand? Ja, bitte. Noch jemand will darüber sagen? Was sind nach Ihnen die wichtigsten oder Sie sind ja vielleicht stolz darauf? Haben Sie auch etwas erfunden? Ja, wir meine ich. Wir sind nicht so tätig, ja. In Indien, wir kopieren oder ja, nicht alles, aber dann wir erfinden nicht so viel im Vergleich zu der übrigen Welt. Also auch die Menschen, das könnte eine Kritik sein, aber die Menschen, die einfach Doktorarbeit oder irgendein Journal schreiben, da wird es nicht Neues gefunden. Also das alles ist einfach, hat man gelesen und in ihren Wörter gewechselt und einfach kopiert. Und das geht nicht. Und man ist so glücklich, dass hat ja geforscht etwas und dann mein Freund wurde eigentlich von jemandem angerufen und wurde ihm gefragt, kannst du also in 80.000 Rupien für mich sowas schreiben und dann wäre ich Doktor. Mein Gott, ja, ich sollte nicht darüber was weiter sagen, aber dann ist das ja die Schade. Sehen Sie, so ist die Qualität hier.
Man kann nichts dagegen machen. Und ich habe auch gehört, dass eine Doktorarbeit zu schreiben, soll man oder muss man nicht so intelligent sein, weil die Intelligente werden einfach in ihrem Kreis versteckt, weil sie wollten echt Wirkliches, also Neues herausbringen. Aber mit den Average-Studenten ist es so, dass sie lesen, kopieren und dann nach 4 Jahren ist alles, also ihnen ist einfach den Erfolg gelungen. So geht das. Genau. Aber, Ja, bitte weiter. wie denken Sie, haben wir in Ente auch nichts erfunden und oder einige Qualitäten von den Früchten oder wie können wir Ente mehr qualitätsweise verbessern? Das habe ich nicht gefunden oder haben wir nicht gefunden oder das ist wie eine Erfindung, können wir nehmen. Ja, Freunde, bei mir ist Swachh Bharat, also ich muss das nicht sprechen hier. Sie sagen weiter. Hallo? Ich habe vielleicht auch die Frage verpasst. Sie haben ja gefragt. Wegen Ente, wegen die Früchte, die bauen wir in Indien. Zum Beispiel Mango bauen wir hier und wir exportieren die große Menge oder große Arten, viele Arten von Mango. Ja, da haben Sie recht. Früher Die Qualitäten haben wir schon in Indien erfunden. Ja. Genau, also das wurde auch sehr gut verbessert und heutzutage haben wir auch hunderte Arten von Mangos. Ja, und Apfel auch und viele andere. Ja, Samen wurden auch entwickelt und jetzt heutzutage früher. Viele Gewürze, Masale, wie zum Beispiel viele, die haben wir schon entwickelt und das ist nicht. Das ist auch Entwicklung, natürlich. So wichtig. Und früher, als wir also im Supermarkt waren, da hatten wir immer Angst oder wir haben immer enttäuscht, oh, es gibt Gemüse, aber dann es gibt auch Würmer oder Probleme immer. Man kann diese Gemüse nicht mehr als 2 Tage halten. Solche Probleme gab es da. Aber heutzutage, das wurde total geändert. Genetik geändert und jetzt diese Gemüse bleiben gleich 10 Tage, 20 Tage und so. Das ist auch eine Art Entwicklung, Erfindung. Früher hatten wir mit diesem gepacktes Material oder Essbar-Dinge viel Neues uns gefühlt, aber jetzt haben wir unsere Gewohnheiten verändert. Ne? Jetzt wollen wir etwas Frisches essen. Und das ist eine große Erfindung von Indien, das wollte ich sagen. Und die ganze Welt auch. Okay, was ist dann die Erfindung, bitte nochmals? Wir wollen alle frisch essen, aber was ist dann dahinter? Hausgemacht, gekochtes Essen und das ist wie eine Gewohnheit. Aha, okay. Ja. Also Sie meinen, dass bei uns wollen wir alle frisch essen, aber im Westen oder da, die Menschen kochen nicht frisch. Oh mein Gott, ja. So könnte man auch denken. Ja. Und wir versuchen immer gesundliches Essen. Sehr schon. Ja. Wir nehmen das so garantiert, dass ich das nicht gemerkt habe. Das ist so selbstverständlich bei uns. Ja, Kunal will was vielleicht dazu sagen. Ja, in Indien wurde auch viele Sachen erfindet oder entwickelt. Zum Beispiel Chirurgie wurde in Indien erfunden und auch Baumwolle aus Dhaka, Malmal ka Kapda, wurde auch aus Indien und im 18. Jahrhundert oder 19. Jahrhundert, das war wie eine Mode geworden, das wurde so teuer geworden, dass niemand konnte das schaffen oder kaufen. Deswegen Pocket Square. Wissen Sie, was Pocket Square ist?
deswegen, die zeigen das, ich habe das Malmalka Kapra oder Muslin aus Dhaka. So, das wurde ein Symbol der Reichtum geworden. Das wurde auch aus Indien und niemand das kann kopieren. Und deswegen vielleicht die British oder die Briten Kolonialherrschaft die Textilindustrie hier zerstört. Und auch Chirurgie war da, Metallurgie in Indien wurde auch sehr, sehr hoch in Metallurgie war und auch Schiff. Damals 17. Jahrhundert oder 15. Jahrhundert Schiffsindustrie wurde hier auch in Indien sehr, sehr groß und deswegen die konnten so reich, weil es gab viel Transportierung, so viel Bewegung. Sie können irgendwo gehen und Handel, alles machen. Und Baumwolle war da, Baumwolle aus Dhaka war da, Chirurgie war da. Ja, und der erste geplante Staat wurde auch aus Indien, Mohenjo-daro. Und der zweite geplante Stadt ist Jaipur und dritte moderne Zeit geplante Stadt ist auch aus Indien, das heißt Chandigarh. Aha, das ist so wunderbar zu hören, dass diese geplante Städten haben wir damit begonnen, mein Gott. Und Baumwolle, Essarten, so viele Essarten gibt es bei uns. Und dann diese Gewürze, dann noch Yoga, Ayurveda, das sind ja auch großartig. Sie haben das Leben ja schöner gemacht. Sehr gut. Und noch einige Industrie, die können wir merken, das sind die Jute-Industrie und Jute und Cotton beide und die Schmucken von Indien sind auch sehr populär in der ganzen Welt. Wir sind die größte Schmucken exportieren Land genannt und das ist auch wie ein Erfindung. Genau, richtig. Ja, also wir machen auch vieles nach Ihnen. Ja, das hat mich auch erleichtert. Vielen lieben Dank. Und immer noch diese Patente, wenn wir über Patente sprechen, dann Statistik sagt, dass USA ist Nummer 1. Also so viel wird da investiert in der Forschung und Innovation und dann nach USA vielleicht gibt es Deutschland, wenn ich nicht Unrecht habe. Oder es gibt vielleicht Japan. Diese Länder sind sehr, sehr weit. Ja, also sie investieren viel und dann die meisten Patente werden von diesen Ländern registriert heutzutage. Aber Architekturweise und von vielen Künstler haben schon in Indien entwickelt. Und das ist auch ein neuer Region. Sie haben recht. Ja, bitte. Wenn wir diese alte Tempel sehen, dann verstehen wir schon und diese Architekten von heute überraschen sich, wie wurde das ohne Maschinen transportiert und sie überraschen sich heute noch. Also einige sind so wunderbar und schon überall in Indien hatten wir solche Tempel oder Techniken damals auch. Und Freunde, haben Sie Ahnung, wo oder wann wurde diese, Scheibenwischer, vor Auto haben wir Scheibenwischer. Früher gab es sehr, sehr problematisch im Winter oder wenn es weht. Man konnte vielleicht ohne Scheibenwischer, wie sagt man das auf Englisch oder Hindi, weiß ich nicht. Ja, schade. Ja. Verstehen Sie, was ich meine? Okay. Verlassen Sie dann. Vielleicht ist nicht so wichtig. Scheiben, also Ghoragari vielleicht meinst du? Nein. Also Scheibenwischer. Scheibe ist ein Wheel. Nein, Windshield Wipers. Okay, Viper meinte ich. Vielen lieben Dank, Kunal. Okay. Viper. Also das ist... Ich habe Scheibe wie ein Wheel gedacht. Okay. Also das ist ja auch so wunderbar. Wir können Auto fahren, es regnet, aber trotzdem können wir fahren. Das wurde irgendwann in Amerika vielleicht erfunden.
Klar, das ist so schon. Also Freunde, haben Sie noch welche Ideen? Was finden Sie noch wichtig im Alltag? Wegen dieser Instrumente oder Erfindungen ist das Leben heute so schön geworden. Schokoladen wurden auch vielleicht erfunden. Früher gab es keine Schokoladen mehr. Hatte man nur Trinkschokolade oder Kada. Aber jetzt, so viele tausenden Arten Schokoladen gibt es da. Das ist auch eine schöne Erfindung. Oder? Gut. Also, wir sind Menschen. Wir machen oder wollen immer etwas Neues. Gehlot, ja bitte. Herr Gehlot, wollen Sie was sagen? Ja. Wir können einfach diese Erfindung in zwei Kategorien teilen. Eine Kategorie ist sehr wichtig für Leben und zweite Kategorie ist sehr wichtig für unsere Entwicklung. Wir können Sie nicht so gut hören. Es gibt Störung auch. Es gibt Störungen. Herr Gehlot, es gibt Störungen. Sind Sie still an einem Ort oder bewegen Sie sich? Nein. Okay. Ja, ich bewege mich. Ja, bitte. Still sein. Es ist klar jetzt? Ja, viel klarer. Hallo? Bitte. Ja, jetzt besser. Ja, ich wollte sagen, dass wir können einfach diese Empfindung in zwei Kategorien teilen. Erste ist sehr wichtig für Leben und zweite ist wichtig für unsere Entwicklung. So in erster Kategorie, wir haben ja Feuer, Reifen, Sprache. Sie sind sehr wichtig für unser Leben. Aber in zweiter Kategorie, wir haben so viele andere Sachen. Zum Beispiel Strom, dann wir haben heutzutage wir haben Computer mit Net. Diese Erfindungen sind sehr wichtig für unsere Entwicklung, aber sind nicht so wichtig für unser Leben. So, zuerst am Anfang, es gibt so viele Erfindungen, sie waren sehr wichtig für unser Leben. Aber heutzutage wir haben eine Erfindung, die sind wichtig für unsere Entwicklung nur. Ja. Sehr schön. Ja, danke. Okay, das ist ja auch ein Weg. Richtig. Also einige Erfindungen haben unser Leben leichter gemacht. Oder ohne sie könnten wir vielleicht nicht so gut gesund leben. Vielleicht Medizin kommen auch in diese Kategorie. Und die zweite Entwicklungen haben dann die Welt weitergebracht. Okay, klar. Sie, zum Beispiel, jetzt ist die Welt globale Welt. Also dann diese Flugzeuge und das haben Internet, das haben das alles geschafft. Vielen lieben Dank für diese zwei Kategorien. Diese Ideen machen uns reich. Ja, Kunal. Ja, wenn wir Okay, Frau Sharma, Sie. Ich möchte auch Medikamente können wir, wenn wir reden hier, Anesthesia ist auch eine große Erfindung. Wegen dieser Sachen wie Anesthesia können wir auf große in die Arztindustrie. Das ist wie eine große Erfindung genommen. Ja, das ist ja. Klar, richtig. In Medizin. Sehr, sehr wichtig. Ja, Kunal, bitte. Und etwas auch Interessantes über Indien, dass jemand hat hier über Tempelarchitektur gesprochen. Ich möchte hier eine Technik erwähnen. Das heißt Akustik. Akustik eines Gebäudes in Südindien, Brideshwar Tempel von Shiva. Es gibt einen bestimmten Ort in die Gebäude, wo, wenn man eine Rede halten will oder etwas sprechen will oder einen Titel machen will, die Gebäude ist so gestaltet, dass wenn man spricht, das ist überall sehr hörbar. So, das bedeutet, damaligen Menschen im 12. Jahrhundert vielleicht, das Tempel wurde errichtet, dass die Menschen waren sehr fähig, um dieses Konzept von Physik zu verstehen und implementieren. Und auch es gibt einen Tempel in Südindien, Hampi. In Hampi, das Tempel ist auch bekannt für seine musikalische Säulen.
es gibt viele Säulen da und wenn wir die Säule von dem Tempel knopfen, diese Säule produzieren die Lärme von unterschiedlichen musikalischen Instrumenten. Zum Beispiel, wenn ich knopfe eine Säule, dann die Säule produziert einen Ton von Dholak, Harmonium und so weiter. Wenn wir so fähig sind, diese unterschiedlichen Tonen zu produzieren, das bedeutet, wir waren auch fähig, um das Konzept von Physik zu verstehen. Das Konzept heißt Resonanz. Resonanz ist ein Konzept von Physik und das zeigt, dass wir waren sehr fähig, sehr intelligent waren damals und wir hatten ja viel entwickelt. Das ist eine andere Sache, dass wir wissen gar nicht über Indien. Das ist schade und wir sind süchtig verliebt nach Deutschland oder England oder USA geworden. Aber das ist die Wahrheit, dass in gegenwärtiger Zeit diese Länder hatten sich sehr, sehr gut entwickelt und wir im Vergleich zu diesen Nationen, wir sind nicht so fähig. Vielleicht haben wir unsere Wissen verloren oder was? Ich weiß nicht, aber ja, in der Zukunft vielleicht wir machen das wieder. Natürlich, also wir können die Hoffnungen nicht einfach aufgeben. Es gibt jetzt auch Jugendliche bei uns, die in diese Richtung auch sehr tätig sind. Sie machen viel und viele machen nicht hier, sie machen eigentlich in USA oder ja, überall in der ganzen Welt. Aber viele wollen auch hier weitermachen und alles ist eigentlich an Gewohnheit. Wenn wir wieder daran konzentrieren, dann entwickeln wir uns in diese Richtung. Natürlich, wir haben vielleicht in falschen Richtungen ja weiterentwickelt. Das müssen wir aufhören und ja positiv unsere Energie vielleicht ja nutzen. Das wäre toll. Ja, hier können wir nicht sagen, dass wir haben keine Interesse und keine aktiv, wir sind nicht aktiv. Aber ein Zweck sollten wir festhalten, dass was für wollen wir unser Leben verwenden. Ja. Diese Zwecke bringen wir uns zum die Ergebnisse. Die Leute, die haben so viele Dinge erfunden, haben diese Erfindungen wie ihre Lebenszwecke genommen. Und deshalb sie konnten diese Sachen Ja, natürlich. Ja, ich meinte nur, das ist alles mit Gewohnheiten zu tun. Ich wollte nur sagen, dass unser Ziel ist was anderes. Wir alle wollen nur Geld verdienen und wir sind vielleicht ein bisschen selbstjustiz geworden und wir denken nur an uns selbst, an die Familie und wenn wir vielleicht an die Weltgesellschaft oder Nation sehen, dann ja, vielleicht können wir besser machen, einfach. Für das Leben und für die Welt. Ein Beispiel, wie haben wir vor einigen Jahren von Polio sehr viel gekämpft, haben uns viel gegen gekämpft und jetzt haben wir das Ziel erreicht, dass haben wir keine Polio in unserem Land. Ja, genau. Das war eine große. Das ist Genau. Also. Hallo. Ich würde sagen, dass ich wollte das ist mit unserer Gewohnheit, unserer Kultur und unser Lebensstil, es geht unser Lebensstil auch. Weil in Indien, wir sind so immer bereit für Jugaad und wir sind immer bereit für Adjustment. Aber in Western Ländern, Leute sind immer bereit für eine permanente Solution. So das ist auch ein Unterschied. Wir sind immer bereit, nur zu andere verfolgen oder folgen. Aber das ist ja wie eine Gewohnheit für uns, ich glaube. Natürlich, ja, wir haben so viele sonst. Rajan will was? Ja, bitte. Ich will auch ein solches Beispiel, wie Kunal hat vor kurzem erzählt. Also die Indien war wirklich sehr reif in Bezug auf Technologie.
das will ich auch hier sagen. Vor 3 Jahren habe ich ein Buch gelesen und das Buch heißt Vedo mein Vigyan. Und das ist auf Sanskrit und ein bisschen auf Hindi. Das habe ich an einer Universität gelesen und das Universität heißt Gurukul Kangri Universität in Uttarakhand. Also da gibt es eine große Bibliothek und da bekommt man viele Bücher auf Sanskrit und Hindi. Da habe ich vielleicht das Buch gelesen und da habe ich die Technologie Hintergrund Pushpak Viman gelesen. Es gibt bestimmte Physik Hintergrund Pushpak Viman und diese Erfindungen haben von Ramayan-Kal und das habe ich dort gelesen. Leider konnte ich das nicht wirklich verstanden vielleicht, weil ich bin nicht sehr reif auf Sanskrit und auch auf Physik war damals. Also jetzt habe ich das daran erinnert und will ich wirklich das noch einmal lesen. Also die Technologie auch damals war auch in viele Bücher geschrieben, die wissen wir noch nicht. Es gibt auch Bibliotheken in Indien, die wirklich nicht sehr bekannt sind, aber gibt es viele Bücher bezüglich dieses Themas. Ja, danke. Vielen lieben Dank, Rajan. Das ist wunderbar. Also wenn wir solche Quellen, solche Beispiele, Bücher und wir